Ich mach's aber mal 5 Minuten in die Augen zu. Ja. Und wenn ich's aufmache, ist immer noch alles grün, wettig. Ja, genau so wird's ausschauen. Okay, dann gute Nacht. Aua! Guck mal, ich bin immer noch hier oben. Kannst du vielleicht noch Toast mit Milch mitbringen? Hast du einmal so'n scheiß Dax im Auto, ey? Echt? Ich sprech aus Erfahrung. Ja, fahr einfach weiter. Ignorier ihn. Oh, der scheiß... Er kann ja nichts gegen ihn machen. Oh, komm, ihr Arschlöcher hier. Ey da, ey. Ihr mit eurem scheiß Container, ihr blöden Wichser. Sollst du das weg und hau die oben, die Leute? Wie? Ich ticke jetzt runter, oder was? Oh, ihr Schweine! Ihr Schweine! Ah! Ja, ich bin ja traggeschäftlich. Das will ich nicht hören! Deine ganzen Ausreden! Ja, klar. Weil das ist... was ist denn das hier? Das ist ja Kindergarten. Nee, das ist überhaupt nicht Kindergarten. Guck mal, das ist doch total blutig. Oh, jetzt bist du gestorben, weil du keinen Helm auffahrt hast, du Idiot. Oh, jetzt bist du ein Leben, ein Leben. Jetzt bist du nur noch ein Sauber in deinem Lamm. Mülltransporter. Kannst du keiner erzählen, dass das was anderes ist? Oh, Units! Da hat das Toastbraut. Ja. Und es brennt noch, es ist total gecold. Und da ist noch eins. Du warst zu lange drin. So, und dann willst du am Montag zur Arbeit gehen, und plötzlich klingelt der weg und du sagst, hör's jetzt schon. Guck mal, und da ist schon wieder der erste Fehler, ich will montags nicht zur Arbeit gehen. Dankeschön übrigens. Das ist total bescheuert, aber sorry mal, wer denkt sich denn sowas aus? Kommst du mit zum Deppen-Club? Das war, das war schön, das war wirklich schön. Das hast du den sogar noch übertroffen, den Kerl. Ja. Don't know, don't care. Wo hast du dir das denn jetzt rausgezogen? Platin-Blond. Ey, Leute, mach mal den Rechner aus jetzt, ey, ich kann das voll nicht ab, dass du die ganze Zeit nur zockst, ey, mach mal ein bisschen mit. Mach mal ein bisschen mit hier. Das ist ne Gemeinschaft, man. Das ist ne Gemeinschaft, man. Ja, so ein bisschen sozial, ja. Oh, ich hab sie W, W. I've got the shotgun. Biatch. Ich mach die Bräu vielleicht.